Die totale Rarität, dass wir überhaupt mal einen vor die Linse bekommen. Sie sind so gefragt. Der K5.1 von Mobilwetter in der Ausführung Full LED, volle Hütte, Yachtdesign im Kastenwagen. Ich glaube, die Leute, die das jetzt gleich sehen werden, was jetzt passiert hier drin, weil er sieht von außen total Understatement aus, so wie jeder andere auch. Aber gleich, wenn wir reingucken, dann wird das der Riesenhammer. Ich habe heute Nacht ein Video gesehen, Ram heißt er in Amerika, und da hat einer einen Ram ausgebaut als Stealth-Camper. Das hier ist jetzt nicht Stealth. Er steht auf Truma Dieselheizung. Er hat alles das, was man sich wünscht. Wie gesagt, Full LED, LED-Tagfahrlicht, was hier drauf ist. Und du hast wirklich viele, viele Extras, wie unter anderem hier diese Diesel-Standheizung mit drin. Echte Rahmenfenster von Seitz, ein Aufstelldach. Das Ganze Made in Germany, das Aufstelldach. Und das siehst du richtig, ein großes SCA ist hier mit da drauf. Was übrigens nochmal dafür sorgt, dass er noch leiser wird. Das ist sehr, sehr interessant, denn die Fahrzeuge mit Aufstelldach, die haben ja quasi doppelte Isolierung auf dem Dach mit drauf. Ja, ich grüße dich, Karl Schlössel. Du bist der Prokurist von La Marca und das Fahrzeug hier, das ist wirklich vom Design her. Wir können ja mal ganz kurz ein kleines Preview machen. Guck dir allein mal die Aufsteppung an. Ja, das ist natürlich was Besonderes unter alle Kastenwegen, muss man ganz fairerweise sagen. Viele kennen ja Mobilwetter als den Reisemobilhersteller im Yachtdesign. Und hier ist natürlich ein ganz, ganz, ganz rares Exemplar eines Mobilwetter Admiral, ebenfalls im Yachtdesign. Admiral, da steht er. Von Mobilwetter im Yachtdesign. Das heißt also, wenn du das haben möchtest, Understatement ist das große Thema. Mehr Schein als Sein ist es nicht, mehr Sein als Schein. So ist es. Das ist absolut so. Guck mal, hier oben Mobilwetter steht drauf und die ganze Verarbeitung hier, das Design, ist der winterfest? Der ist winterfest bis minus 20 Grad, ist also wirklich da auch getestet und geprüft, hat beheizbare Tanks. Es ist also wirklich ein ganz, ganz feines, edles Teil. So, wir gucken mal. Also nichts ist hier aus dem Serienbau. Alles ist extra entwickelt worden. Das ist extra entwickelt worden. Die meisten kennen ja die vergleichbaren Fahrzeuge von diversen Marken. Aber hier sieht man schon, der erste Blick sieht halt ganz anders aus. Es ist die Yacht auf Räder aus Kastenwagen. Das muss man einfach sagen. Das ist fair. Das ist Hoteldesign, wenn du das Ganze hier siehst. Du hast eine Breite, eine Bettbreite wie im Hotel. Du bist ja beim 1,60 Meter Bettbreite und das im Kastenwagen. Bewusst hat man sich jetzt hier, hätte man auch einen Lenkschläfer nehmen können, aber diese Bettbreite hier ist einfach so riesig, das wäre als Lenkschläfer gar nicht gegangen, gar nicht so in diesem Design. Also, dass du das hast wie im Hotel. Muss ich dich unterbrechen, es gibt ihn sogar als Lenkschläfer. Es gibt 3 verschiedene Modelle als Lenkschläfer und natürlich hier als Querschläfer, wobei der hier mit der beliebteste natürlich ist. Du stehst hier, du kannst von hier aus rausschauen. Du stehst also zum Beispiel am See drin und hast den kompletten Blick nach außen. Während du schläfst, das geht ja mit dem Heckfenster nicht. Ja, das ist ein anderes Schlafgefühl, als wenn du hier reinguckst, oder? Das ist also wirklich, wir haben es mal getestet, wir waren unterwegs damit. Das ist wirklich ein tolles Aufwachen in der Früh. Du wachst irgendwo auf dem See auf, du guckst raus oder Berge. Das ist, kannst du in keinem Hotel eigentlich erleben. So, hier unten sind die Gasflaschen. Du hast natürlich auch eine Yacht-Bodenoptik hier mit drin. All das ist mit drin. Und wir werden innen jetzt so viele Features sehen, die anders sind. Am besten schließ mal die Tür bitte, dass wir da schauen. Also das könnt ihr hochklappen. Da ist ein richtiges Aluminiumrost drunter. Und die Markise ist natürlich mit drauf. Die ist jetzt hier auch ausgefahren. Wir simulieren mal so ein bisschen Campingbetrieb. Es ist das meistverkaufteste Fahrgestell der Welt. Diesmal als Original mit 9-Gang ZF-Schaltgetriebe, großem Navigationssystem drin. Der ist volle Hütte. Der ist volle Hütte. So, und hier fängt es schon an. Das hier ist hochglanzlackiertes Echtholz. Ja. Alleine, wenn du das schon anfasst, ist es ein Genuss. Das ist wie wenn du auf eine Yacht gehst und sagst, wow, welches Material. Du merkst auch von der Haptik her, wie das ganze Material aussieht. Das ist Mineralstoff, was drin ist, ne? Mineralstoff. Guck mal hier oben drauf, da ist Edelstahl. Du kannst sofort auch die Bar öffnen, wenn du einsteigen willst als Captain deines Yacht-Design-Fahrzeugs, kannst du hier schon die ersten Getränke reichen, wenn du willst. Das ist total krass. Lässig, oder? Ich finde das so super. Und dann das Ganze ist indirekt beleuchtet. Hier ist ja normalerweise der Kühlschrank, den werden wir gleich auch sehen. Der ist an einer ganz anderen Stelle. Hier ist natürlich alles
nochmal mit Edelstahl eingefasst, Alukanten mit drauf. Das sieht nicht nur gut aus, es ist auch wirklich gut hergestellt. Ja, klar, weil du hast ja natürlich hier immer diese Eintrittsgeschichten und da geht natürlich auch nichts kaputt, du merkst das. Bei Plastik würde das natürlich nach kurzer Zeit ausschauen wie, sage ich jetzt nicht, aber da ist natürlich an sowas gedacht worden. So, großes Bett, das werden wir gleich mal sehen. Auch hier siehst du, hier hast du vom Feinsten große Liegefläche mit drin, also für nochmal 2 Personen. Aber die Besonderheit hier ist allein der Baldachin, wie der verarbeitet ist, mit Licht. Absolut super. Da gibt es keine Diskussionen drüber. Es ist halt absolut meine schicke Geschichte. So, fängt an mit der Sitzgruppe hier. Auch hier wieder alles aufgesteppt. Das heißt, ich muss jetzt keinen Veredler hier organisieren, der mir das Ganze nachträglich aufstellt. Das kommt alles so ab Werk. Das ist alles so ab Werk. Wir sind der größte Mobilwetter-Händler in Europa. Und man muss einfach sagen, wir haben lange über dieses Fahrzeug schon von Beginn an diskutiert, weil wir natürlich was ganz Edles schaffen wollten. Also nicht so ein 0815 Kastenwagen, wie es eigentlich überall gibt, sondern hier haben wir einfach diese Optik von einem Schiff, von Freiheit, von Segeltörn. Und das ist einfach dieses Feeling, wenn man hier einsteigt, diese kleinen Details, wo man hinblickt, gerafftes Leder, gestepptes Leder, sehr, sehr gute Materialien, gebogene Möbel, indirekte Beleuchtungen. Alles, was man bei einer großen Spitzenjacht heute erwartet, ist hier auch im Kastenwagen verbaut. Guck mal hier, belederte Verkleidung dort an der Seite. Das heißt, jeden Tag, wenn du aufstehst, kannst du dich ein bisschen erfreuen an dem schönen Design. Die Griffe, das werden wir gleich mal sehen. Guck mal hier, alles Edelstahl hier an der Seite. Alles natürlich super, super verarbeitet, auch richtige Materialien drin. So, Mineralstoff. Sag mal, da oben kann man was öffnen. Was hat das für eine Funktion? Du kannst jetzt hier zum Beispiel die Küche verlängern, die Arbeitsplatte, siehst du? Und dann hast du hier das Waschbecken zum Beispiel. Da ist das Waschbecken versteckt drunter. Ja, das ist Mineralstoff. Das ist Mineralstoff. Wenn du es nicht mehr brauchst, fährst du das Ganze zu, hast hier deine Arbeitsplatte, kannst irgendwas draufstellen, verriegelst du für die Fahrt und dann fährst du das Ganze wieder aus. Hast hier nochmal eine Arbeitsplatte, wenn du willst, kannst die hier reinlegen. Die passt da genau rein? Passt hier genau rein. Das Schnittbrett. Okay, verstehe. Das Schnittbrett. Kannst du aus Servierbrett nehmen, was auch immer. Einen wirklich designten, schönen Wasserhahn. Alles tolle Materialien. Und wenn du dann fertig bist mit deiner ganzen Kocherei, dann machst du das ganze Ding wieder zu. Und fertig. So, preislich ist das natürlich ein bisschen teurer, muss man sagen. 100. Unter 100? Weit unter 100 noch. Weit unter 100? Yes. Weil du hast das Michael Schumacher Wohnmobil gesehen für 70.000 Euro. Fanden alle richtig cool, aber alle haben gesagt, ey, so ein geiles Teil, aber ein bisschen. Aber wir sind deutlich unter 100. Wir sind deutlich unter 100. Man muss einfach sehen, Mobilwetter baut die natürlich auch in Serie, nicht nur 2 Stück im Jahr wie andere Hersteller, sondern das Fahrzeug wird in Serie gebaut. Und also das Schumacher Wohnmobil hat mir schon sehr gut gefallen, aber auch hier muss ich sagen, der Preis, auch das Hymer Wohnmobil, weißt du, mit dem aufblasbaren Dach, total geil, aber das kostet, glaube ich, 250.000. Das ist so, hier sind wir im bezahlbaren Bereich, wenn ich auf sowas stehe. Also wenn ich sage, ich will was Außergewöhnliches, handwerklich extrem gut verarbeitet, dann sieht man das hier. Auch eine schöne Geschichte ist hier natürlich dieser Tisch mit der Verbreiterung. Das siehst du hier. Und ja, wir gehen ganz kurz ins Bad rein, zeigen das noch. Und dann machen wir einen Cut, da muss ich los. Kühlschrank auf der linken Seite stehend, Badezimmer hier. All das habt ihr wirklich in einer perfekten Version mit Dusche und allem drum und dran. Und natürlich einem großen, großen Schwenkpart mit Pushlock. Das können wir gerade mal hier rüberziehen, sodass man hier eine große, dedizierte Dusche hat. Wir sind bei La Marca in Landsberg am Lech. Vielen, vielen Dank, Karl. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao.